Hallo, ich möchte Ihnen zeigen, wie Sie Silence Rachenspray am besten anwenden. Silence Rachenspray wird zur Behandlung von nächtlichem Schnarchen eingesetzt. Nehmen Sie die Dose und das Röhrchen aus der Packung. Schütteln Sie die Dose gut und setzen Sie das Röhrchen auf die Öffnung der Dose. Drehen Sie die Dose um, sodass sie quasi auf dem Kopf steht und das Röhrchen unten ist. Drücken Sie mit dem Daumen gegen die Dose und sprühen Sie sich dreimal hintereinander mit dem Arzneimittel in den Rachen. Schlucken Sie die Flüssigkeit herunter. Denken Sie daran, das Mundstück nach jeder Anwendung gründlich zu reinigen. Finden Sie heraus, welche Schlafposition für Sie am günstigsten ist. Die meisten Leute schnarchen, wenn sie auf dem Rücken liegen. Und hier noch ein paar kleine Tipps. Achten Sie auf Ihr Gewicht. Bei Übergewicht kann sich Fett im hinteren Rachenraum ablagern und dort die Atemwege verengen. Trinken Sie in den 4 Stunden vor dem Schlafengehen möglichst keinen Alkohol und versuchen Sie auf der Seite zu schlafen. Lesen Sie vor der Anwendung bitte den Beipackzettel, dort finden Sie weitere nützliche Informationen. Sollten Sie noch Fragen haben, fragen Sie Ihren Arzt, Ihren Apotheker vor Ort oder rufen Sie einfach unsere pharmazeutische Beratung kostenfrei an. Alles Gute!